Martin, das ist Andrea. Hoi zusammen. Sie ist der allergrößte Fan von Justin Bieber und heute spielen wir zusammen Google Feud. Oder, wie man es richtig auf Schweizerdeutsch sagt, Google Feud. Google Feud. Hose eine Kategorie. Was ist Google Feud? Okay, der Andrea hat absolut keinen Plan, was läuft. Das funktioniert folgendermaßen. Das ist so ein Game, wo du kannst auswählen, zum Beispiel Names. Und dann steht Barbara. Und dann kannst du etwas reintippen und was du denkst, was am 10. meisten gegoogelt wird. Also, was in den Top 10 Suchresultaten bei Google ist. Das heisst, es ist ungefähr das Gleiche wie Higher Lower, einfach massiv kompliziert. Plus alles ist auf Englisch, das heisst, wir haben keinen Plan und ja. Was nehmen wir? Also. Kultur, Menschen, Namen oder Fragen? Menschen. I want to be a. Also ich sage jetzt einfach mal Rockstar. Ich wäre gerne ein Rockstar, ist Also. Gut. Woohoo! Schon mal 5000 Punkte abgeräumt. Millionär. Schreiben wir das so? Ich glaube, ja. Oh! Oh, nice, endlich. Was wollen die Leute sein? Ein Dog. Also nehmen wir Hund. Alter! President. Alter! Superstar. I want to be a superstar. Also gut, wir haben es versaut. Nächste Runde. Patrick Star. Yes! Patrick Swayze. Der wird sicher auch oft gesucht. Komm, Also. Los! Patrick Nuo. Guter Sänger. Aber ein Schweizer, nein, der. Doch. Den nicht mehr gesucht. Ich kenne im Fall auch irgendwie keinen. Aber dann nehmen wir einfach etwas, was so garantiert vorkommt. Patrick Smith. Nope. Fuck! Schau doch, wir haben Swayze einfach falsch geschrieben. Wir müssen doppeln. Nein! Football ist Soccer. Hundertprozentig. Fuck! Fußball ist. Hard. Alter. Vielleicht? Nein! Alter, wir müssen einfach dümmer denken. Was passiert, wenn du das isst? Dirt. Es gibt eh Leute, die sich fragen, was passiert, wenn man Gaggi mampft. Nein! Nope. Was ist es? Wir Weed? müssen in mehreren Wörtern Poop! denken. Aber ich muss sagen, es ist noch schwer, weil du es genau musst eintippen. Wie alt musst du sein, um dort zu arbeiten? Du sagst Stripclub. Also gut, wie alt musst du sein, um in einem Stripclub zu arbeiten? Das fragen sich eh alle. Wir probieren es nochmal. Versauen wir es. Ah! Hey, Mrs. Jackson, I am for real. Ba, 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 ba. Nope. Alter, wir wissen President. nichts, wir wissen. Miss President. Alter, nix Mrs. Trump. Trump Speech. Robinson, Doubtfire. Jo, jetzt nur, weil es vorher gekommen ist. Biografie von Donald Trump. Ey. Alter. Steve Jobs. Kanye West. Könnte das sein? Nope. Obama. Barack Obama. Barack weiss eh niemand, wie schreiben. Fuck! Nope. Hitler! Can pigs eat? Können Schweinli Zucker essen? Nein. Poop. Ah, wir wissen nichts, wir sind so schlecht, aber wir überlegen auch nicht richtig. Oh, Martin hat etwas gewusst. Macht das Sinn? Ich weiß es nicht, ich probier's. Ah, fuck you. Wieso Strawberries? Strawberries. Bush, garantiert. Nope. What? George Washington. So. Ja. Oh! Wollen wir das riskieren? Fuck it. Yes! Du weißt es nicht. Fuck! Ich habe aus Versehen gegessen. Gute Idee. Drogen sind immer ein Thema bei so Sachen. Nein. Okay, offensichtlich nicht. Dann sage ich Seife. Pille. Nein. 10 Runden, 58.000 Punkte. Jetzt wissen wir ja, wie es funktioniert. Das heisst, wir fangen jetzt nochmal bei 0 an und schauen, ob wir es schaffen, zum besser zu sein wie 58.000 in 10 Runden. Ist gut. Also. Google Maps. Boom! Angefangen mit einem fucking 10.000er. Dann Google Translate. Google Scholar. Woo! So. Ja. Oh. Search. Oder? Ja. Google. Google Music. Und versaut! Was wäre noch gewesen? Damn it. Dogs, Drive, Classroom, Ah, Earth, Play. News, Flight, Play, Flight. Ich brauche Hilfe mit meinen Hausaufgaben. Ich bin am Abgehen, Alter. Ich brauche Hilfe mit meinem Leben. Niemand braucht Hilfe mit seinem Leben. Ich brauche Hilfe mit meinem Freund. Nope. Alter! Ich brauche Hilfe mit Geld. Yes! Ich brauche Hilfe mit Steuern. Fuck! Ah! Elizabeth. Taylor. Yes! Queen Elizabeth. Ich mache einfach Queen. Alter! Nein. Also, Elizabeth Porter. Elisabeth Hitler. Fuck! Tüend Katzen. Träume. Yes, Andrea. Very nice. Wädle. Was heisst wädlen auf Englisch? Wedel. Wiggle. Do cats wiggle? Essen Katzen Spinnen? Nope. Do cats fart. Oh, nice! Tun Katzen immer auf ihren Füßen landen? Fuck! Ich glaube, ich habe eine Spinne geschluckt. Bravo. Ein Spielzeug verschluckt. Vielleicht. Fuck you, du scheiß Hure Google-Ficker! Ich glaube, ich habe einen Zahn verschluckt. Wie bindet man eine Krawatte? Easy. 10.000 geschenkt, wir haben es geschafft. Wir sind besser wie vorher in nur 6 Runden. Fliegen. Das ist ein Bowtie, nicht ein Ah. Fly. Nice! Wie bindet man einen Schuh? Gut! Wie macht man einen Knoten? Was kann man noch binden? Ein Netz kann man noch binden. Ein Netz? Ja, weißt du, so ein Fischnetz. Bandana. Man hätte es können wissen. Wie werd ich mich los? Boyfriend. Meinst du, ist es so? Es ist nicht so. Damn it! Akne. Alter, wir haben nichts gewusst. Period! Wie werd ich mich Brechreiz los? Hm? Has a dog ever been im Weltall? Das ist, glaube ich, Frage Nummer 1. Nummer 2, immerhin. Also, ob ein Hund schon mal betrunken war. Ist ein Hund schon mal Präsident gewesen? Nein. Nein. Ist ein Hund schon mal ein Wolf gewesen? Ja, fuck! Ohne Scheiß, Andi, sind unsere Hirne im Moment einfach fucking nochmal abgestellt oder was? Wer verkauft die besten? Ich sag Burger. Wer verkauft die beste Schoki? Alter. Wer verkauft den besten Dackel? Fuck you! Was ist Kratom? Was zur Hölle ist fucking Kratom? Es sind Drogen. NRA ist. Und schon verloren. Ich weiß nicht mehr, was NRA ist. National Rifle Organization. Das ist die Organisation in Amerika, die sich mega halt für den Besitz von Waffen und so einsetzen. Stupid. Garantiert. Okay, Martin, beruhig dich. Es kann nicht so schlimm sein. Ist korrupt. NRA ist rich. Bitte! Fuck! Ja, offensichtlich sind wir nicht so gut in einem Google Feud, wie wir bei dem anderen Higher-Lower Zeug sind. Ich meine, dort haben wir wenigstens einigermaßen Chance gehabt. Ich habe das Gefühl, durch das, dass es nur auf Englisch ist, denkst du einfach irgendwie falsch oder zu weit oder keine Ahnung. Ich schiebe es auf Englisch. Wir sind gescheit und es war auf Englisch gewesen. Aber auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Tschüss! Nice! Ich finde es übrigens absolut genial, dass die Sachen vom Feather Frenzy Modul hier auch kannst rein tun. Wie zum Beispiel die riesige Banane hier. Irgendwie habe ich auch das Gefühl, dass die komplette Grafik aufgewertet worden ist. Es sieht flüssiger aus, es läuft besser. Ausser du haust gerade irgendwie 50 von diesen Baumdingen rein. Was immer noch fehlt, ist offensichtlich eine Grössenbegrenzung, aber das brauchen wir auch nicht, weil so ist es viel geiler.